Ein verschmorter Kabelbaum von einem Smart. Und den gibt's nicht einzeln. Statt mehrere tausend Euro für einen neuen Kabelstrang zu zahlen, haben wir ihn günstig, effizient und fachgerecht instand gesetzt. Zuerst Kabel getrennt, den Kabelbaum ausgebaut und geprüft. Welche Kabel, welcher Querschnitt, welche Längen. Dann die passenden Kabel zugeschnitten, verbunden und isoliert. Löten, Lötverbinder oder Stromverbinder. Ihr könnt nehmen, was ihr wollt, Hauptsache das Ding hält. Kabelbaum fertig, alles zurück ins Fahrzeug. Sauber verbunden und fixiert. Und fertig. Ein teurer Neuteiltausch nicht nötig.